Gedicht fällt aus, denn heute mag ich nicht. Heute ist das Wetter ein Gedicht. Da setze ich mich, weil ich das will, mit lieben Freunden an den Grill, denn morgen ist auch noch ein Tag. Da dichte ich wieder, wenn ich mag. Servus, bis wieder was. Ja, ist denn schon wieder Gedicht? Ja, ist denn schon wieder, wenn ich mich nicht.